Turm, bleibe hier, erschreck die blauen Kreaturen mir. Diesmal werden die bis aufs blaue Mark verdorbenen Schlümpfe mir gehören. Heute, vor genau einem Jahr, wurde Schlumpfine eine von uns. Und speziell aus diesem Anlass schlumpfe ich diesen heutigen Tag zum Schlumpfinentag. Hurra! Alle Schlumpfine! Hurra! Ich habe da ein kleines Geschenk für dich geschlumpft, Schlumpfine. Oh, es riecht wunderbar. Danke, Papa Schlumpf. Und von mir ein besonderer Schlumpfbär-Nachtisch, Schlumpfine. Oh, danke schön, Torti. Schlumpfine, hier habe ich eine Überraschung für dich. Oh, Jogi, das ist wirklich süß. Oh Mann, ich werde dir auch ein Geschenk schlumpfen. Wenn Schlumpfine diese schlumpffarbige Brille aufsetzt, wird sie denken, dass ich der hübscheste Schlumpf von allen bin. Hey! Es sieht ja alles ganz normal aus. Ah, sie funktioniert nicht. Was soll ich jetzt bloß tun? Ein Regenbogen! Ich habe gehört, wie Papa Schlumpf mal gesagt hat, dass ein Regenbogen manchmal Wunder bewirken kann. Wenn ich mich jetzt an Papa Schlumpfs Zauberspruch erinnern könnte. Regenbogen, Regenbogen glänze hell. Mach aus dieser Brille eine Zauberbrille. Schnell! Na sowas, sie funktioniert. Ich bin der schlumpfigste Schlumpf von allen. Schlumpfine kann gar nicht anders als mich am meisten zu lieben. Das sieht nach einem ganz bösen Sturm aus. Wenn mein Sturm das Schlumpfdorf erreicht hat, Azrael, wird der Wind sie auf direktem Weg in den Schlumpfluss pusten. Und damit landen sie direkt in meinem Netz. Schlumpfine, Schlumpfine, hier ist für dich Schlumpfine. Oh, die ist aber hübsch und die funkelt auch noch. Danke, Handy. Würdest du sie vielleicht gleich mal aufsetzen und mich dann anschauen? Es wird gleich regnen. Dann fällt die Feier ins Wasser. Ach, bitte setz sie doch mal auf. Ach, meine Güte. Oh je. Probier sie doch endlich auf, Fienchen. Oh. Es ist ein gewaltiger Orkan. Schnell zu Schutz in den Höhlen. Warum probierst du denn die Brille nicht auf, Schlumpfine? Handy, Hilfe! Schlumpfine! Schlumpfine! Oh, Hilfe! Hilfe! Oh, du meine Güte! Oh. Halte durch, Schlumpfine! Ich bin gleich da! 95, 96, 97, 98. Alle sind hier, aber wo sind Handy und Schlumpfine? Ja, wo sind sie denn? Ja, wir müssen sie finden. Glaubi, Clumsy, Muffy, kommt mit mir! Ich hasse Stürme. Diesmal gehst du zuerst, Clumsy. Ja, schön, sorry. Oh. Ich warne dich, Clumsy, wenn du meine Geduld nicht brauchst. Im Dorf sind sie nicht. Wir sehen am Fluss nach. Gewinn geangelt. Oh, Gargamel, du bist aber hübsch. Du hast wohl deinen kleinen blauen Verstand verloren. Was denn? Der Sturm ist schon vorbei? Verflixt. Und ich habe bloß einen elenden, verdorbenen, erbärmlichen Schlumpf gefangen. Ich hätte mehr Sturmpulver benutzen sollen. Oh, du lieber Gargi, du bist einfach
wunderbar. Lieber Gargi, wunderbar? Ihre Reise hat sie ganz offensichtlich irre gemacht, Azrael. Und sein süßes Miezekätzchen. Ist das tatsächlich du, Azrael? Schlumpfine, Handy! Schlumpfine, juhu, wo bist du? Oh ja, wo bist du denn nur? Ich hasse Schreien. Du, Papa Schlumpf, der Sturm hat Schlumpfine weggeweht, ich kann sie nirgends finden. Dann müssen wir weitersuchen. Ich möchte, dass ihr euch aufteilt. Und viel Glück! Ich hasse Aufteilen. Ich werde niemals zugeben, dass ich versagt habe, Azrael. Niemals, niemals. Wenn mein Plan nicht funktioniert hat, dann denke ich mir eben einen noch viel böseren aus. So lange, bis kein Schlumpf mehr übrig ist. Oh, diese ganze Arbeit, mein kostbares Sturmpulver, das Riesennetz und kein einziger Schlumpf außer... Sei bitte nicht traurig. Ich bin doch hier, Gargi. Sei still, du nichtswürdige, erbärmliche Schlumpfine. Oh, aber du bist so süß und kuschelig. Du bist Musik, du bist Poesie, du bist... Hör auf, ist ja ekelhaft. Aber... Kein Wort mehr, bis ich herausgefunden habe, was ich tun soll, sonst verfüttere ich dich an Azrael. Ich hab's, ja, das ist es. Ich mache dich wieder zu meiner Sklavin, so wie du warst, als ich dich erschaffen habe. Nanu, das ist doch von Schlumpfines Kleid. Oh, unsere Häuser. Ich möchte wissen, wer... Gargamel. Oh nein, wenn Schlumpfine diese Brille aufhat. Das ist sie. Sie singt. Sie muss die Brille aufhaben. Arme Schlumpfine, ich wünsche so sehr, dass sie mich mag. Das hier ist für dich, Schlumpfinchen. Wenn ich wieder Macht über dich habe, wirst du mir alle Schlümpfe direkt in die Hände liefern. Und jetzt weg mit dieser nichtswürdigen Brille. Oh, entsetzlich. Du bist ja wie der alte, schreckliche Wiener-Kinder. Ich komme, Schlumpfine. Das war nur die Brille. Du bist immer noch genauso scheußlich wie vorher. Ja, das ist richtig. Ich bin schrecklich und widerlich. Ist das nicht wunderbar? Und jetzt zur Sache, Schätzchen. Nein, bitte nicht. Das ist Schlumpfine, Papa Schlumpf. Wir müssen sie da unbedingt rausholen. Ich hasse Gargamel. Nach einem netten kleinen Bad in diesem Gebräu wirst du genauso böse sein wie ich. Hier, Schlümpfe! Aua! Oh je! Ja, Schlumpfine, lauf! Gargamel, lass sie frei! Sagtest du eben freilassen? Niemals, niemals, Azrael! Pass auf sie auf, während ich mich um Schlumpfine kümmere! Du bist gemein, böse und schrecklich, Gargamel! Oh, mehr, mehr! Das ist Musik in meinen Ohren! Maul hungrig auf Leckeres. Wer? Oh nein! Großmaul haut sich bauchvoll. Oh, ja, natürlich, Großmaul. Alles, was ich habe, ist in diesem Schrank da. Das ist alles meine Schuld, Papa Schlumpf. Wenn ich die schlumpfarbige Brille nicht gemacht hätte. Eine schlumpfarbige Brille? Und funktioniert sie? Und wie? Das ist ja das Problem. Möglicherweise kommen sie uns jetzt zunutze, Handy. Großmal, Männer hungrig. Aber ich hab dich mehr. Ich werde sehr wütend, wenn ich hungrig bin. Oh, Herr Großmaul, ich kann Ihnen sagen, wo Sie all das Essen finden, das Sie verputzen wollen. Alles, was ich verputzen will? Jam, jam, jam. Was halten Sie von der leckeren Brille, die da drüben liegt? Brille? Überzeugen Sie sich selbst. Nein! Nein, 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 nicht! Ah, Zauberer sieht wirklich zum Fressen gut aus. Katze auf! Oh nein, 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 nein! Du irrst dich, Großmaul! Es ist doch nur diese Brille! Weg von Azrael!
aus Maul mag essen. Nein, nein, verschwinde, hau ab, ich bin nicht das, was du denkst. Ich hasse Lachen. Ein Hoch auf Schlumpfine! Schlumpfine! Ja, Schlumpfine wird mich nie mögen. Juhu, Handy! Kommst du nicht mit zu meiner Feier? Handy, hast du was? Na los, Schlumpfine, schlumpf mir mal was Gehöriges direkt hierher. Ich verdiene es. Was echt Gutes? So doll, wie du nur kannst. Handy, bist du sicher? Das meine ich ganz in echt. Also dann, es geht los. Oh, aber ich dachte, du bist mir böse wegen der ganzen Schierereien mit der Brille und so. Um dich zu mögen, brauche ich doch nicht diese Brille, Handy. Brauchst du nicht? Nein, ich mag dich nämlich genauso, wie du bist, Handy. Wirklich? Oh Mann! Dann kriegst du von mir das schlumpfigste Geschenk, das es gibt. Ich hasse überrannt werden.